Isart jayil yatiyaanin, ginyashat jayil Friends. Und schickt mal, können Sie dann Lena und die starken Hähner gegen die Klarsteiner-Mädels. Die schauen echt, wie ich da aussag, oder was? Ich komm, mein Freund, bitte jetzt. Schont jayil Friends, unser Sieger vom allererschten Sightseeing, was wir gemacht haben. Und feier dann heuer das erste Mal dabei. Nein, die haben letztes Jahr schon mitgemacht. Ja, Wertsachen werden angegeben. So, Dirndl, macht's euch geschickt. Feuerwehrdirndl und Schont jayil Friends. Juli, leg dich zurück. Leg dich zurück. Zurücklegen. Leg dich zurück. Leg dich zurück. Leg dich ein. Zurücklegen. Zieh an. Zurück. Zurück, zurück, Julia, zurück. Das hast du aber hier, oder? Juli, zurücklegen. Zurücklegen. Es ist eine ziemlich ausgewogene Partie. Auch wenn ich sehe, dass da die Dirndl schon wieder auf Kuschelkurs gehen. Juli, mit dem Ruck, müsst so ziehen. Ja, du, da hat sich nicht viel, seid hübsch gleichauf. Zurücklegen, Juli! Da steht schon eine vor, die anderen kommt's auf. Alle hübsch gleichauf. Ein leichter Vorteil für Schont jayil Friends. So mit puren Augenmaß tät ich sagen 46 Zentimeter, aber Juli, leg dich hin! Leg dich hin! Aber wohlgemerkt, würde ich sagen, spannender wie bei den Buben. Hinlegen, Juli! Leg dich zurück! Geh ruhig ein bissel weiter Richtung Chantal um. Die Hälfte haben wir schon, Minute 30 ist um. Du bist gut, oder? Sofort hinlegen. Ja. Ganz ausstrecken. Ausstrecken. So. Ja. Und sofort hinlegen, weil die bringen die so leicht nicht auf. Die stehen, die versuchen jetzt auch. Ja, nicht auslassen. Leg dich zurück, Junge! Leg dich zurück! Aus ist! War eine schöne Plagerei scheinbar. Dann haben wir jetzt Lena und die starken Hähner auf der Dorfseite.